Ja, grüß euch. Buschkraft Bayerischer Wald. Oh, servus. Waldgesappel. Wir sitzen dumm im Wald rum und sappeln blöd. Heute zu dritt. Ja, Vorstellung. Ich bin der Buschschütze, mich kennt ihr ja schon, oder? Hoffentlich, bitte. Den Waldschrat kennt ihr auch. Genau. Jetzt musst du den anderen da. Wer ist denn das? Ja, ich bin der Philipp, grüß euch. Da ist der Philipp, der dritte Mann im Bunde, heute mit Begleitung hier draußen. Jetzt war aber mein Bub dabei, heute einfach mal sein Bub mit. Genau. Beim nächsten Mal sind wir dann alle dabei. Ja, wenn es einmal passt, Freude, dann ist mein Bub auch, dann sind wir zu viert. Ja, dann sind wir zu viert. Genau. Die zwei Wauzis liegen hinter der Kamera Ja. und begutachten das, was Wir wir da machen da machen. heute einen ganz lustigen Oberneiter mitten im tiefsten bayerischen Wald. Ein kleines Feuerchen. Machen wir deswegen, weil es hat die letzten Tage geregnet, die Erde ist nass. Also darum trauen wir sich ein kleines Feuer machen. Ansonsten hätten wir das lassen. In gewissen Teilen Deutschland ist ja nach wie vor Brandgefahr. Brandstufe, ja. Ja, aber wir passen auf, wir halten es auch sehr niedrig, wir haben ein Loch gegraben, habe rundum nasse Erde hinter, habe jedes Blall und anderes Zeug ein bisschen verrammt. Also wir passen da auf, es ist auch 3 Liter Wasser gleich griffbereit nehmen, falls es sein sollte. Für das Loch hat der Max sein Zombie-Vernichtungswerkzeug. Ja, ich habe da einen Multitool-Klappspaten. Das ist ja Mörderteile. Da machen wir mal ein Ich Video. zeige euch schnell mal. Ja, zeigen hier mal. Jetzt zeige ich mir mal. Das ist eine Zombie-Apokalypse-Allzweckwaffe. Das ist so ein, weiß ich nicht, wie man sagt dazu. Da habe ich sogar eine Säge, da kann man sogar rein theoretisch Haben dann wir die schon Zombies probiert, zerstückeln. Ja, haben wir schon. Ein bisschen geht's. Da ist ein Messer. Also, er ist nicht wieder. Ich muss sagen, ich habe mir den bei Chinesien bestellt. Bei Chinesien? Ja, bei Chinesien. Geil, Ich meine, da sind da auch da muss ich auch so Sechskant-Schlüssel drauf, die was keine Sau nicht braucht, rein theoretisch eigentlich. Gerade im Wald. Aber ich sage mal so, den Hauptzweck, ein Loch graben, Erfüllt er. das erfüllt er. Also hat er einmal schon eigentlich seinen Sinn und Zweck erfüllt. Und er hat ein stabiles Blatt. Ja, Das muss man jetzt einfach neidlos anerkennen. ja. Also es passt. Also, es kostet nicht viel. Was kostet das in Chinesien? Ich hab, was hat denn das gekostet? Bei Wish, ich glaube irgendwas zwischen 20 und 30 Euro. Ach, Also eigentlich nichts. Es ist nichts. Das ist ein Spielzeug. Sag ich jetzt mal. aber praktisch irgendwie. Ist verschraubbar, ist arretierbar. Ich kann den dann im Prinzip umkloppen und kann man, Was der hockt da? ja, und kann dann so ein wenig ausschaufeln. Ich kann hinten aufmachen. Machen wir heute also ein Waldgesammel mit dir seinen Tools, oder wie? Ja, klar. Da kann man was verstecken drin. Ja. Da ist eh was versteckt drin. Ja. Oh, die Zwiebel jetzt da. Ein Feuerstein, Feuerstahl ist ein drin. Pfeiferl und ein Kreuz und ein Schlittschaufenzieher. Den kann man da noch reinstecken und dann kann man rein theoretisch Eigentlich geil, oder? MacGyver spielen im Wald. Ganz so gut. MacGyver. MacGyver im Wald. Wer von euch kennt den noch? MacGyver. Schreibt ja. einfach mal in die Kommentare, Wer kennt damit wir den mal noch? wissen, wer das überhaupt noch kennt. Das gehört zwar jetzt eigentlich da gar nicht in die Branche ein, aber MacGyver. Das Welche ist, alt das Glas ist, schaut uns eigentlich zu. ja, MacGyver. deswegen müsst ihr ja eigentlich 80% von denen, die uns Aber zuschauen, kennen. es gibt den MacGyver schon neu verfilmt. Nein, Das den heißt, alten. Den alten, den MacGyver. MacGyver kennt eigentlich jeder, weil es gibt ja eine Neuverfilmung von MacGyver. Ja, aber ich meine schon die alten Folgen. Ich weiß gar nicht, wie der Schauspieler heißt, aber auf jeden Fall der das- alte MacGyver. Wer das noch kennt, schreibt es in die Kommentare, das hat mich echt interessieren. Aber der hat nicht so einen geilen Spaten gehabt. Ja, dafür Weil der hat auch keine Taschen Angst vor Zombies gehabt, aber der hat mit einem Kugelschreiber einen Luftröhrenschnitt gemacht. Ja, und ein Bombenbad. Geil. Aber habe ich immer angeschaut, gell? MacGyver Ja. war im ONA-Team, das war immer so mein A-Team, Ding. ja. Knight Rider. Knight Der Rider, Kid, geil. Kid, hol mich hier raus. Michael, Ui, die Schrecken. Michael, wo bist du? Pfui, die schrägen Sachen, aber geil. Ich, meinst du? ich spüre deinen Herzschlag, er erhöht sich. Michael. Ja, Waldgesappel. Waldgesappel. Mann, der Kauz, schöne Grüße an dich. Wann Das der- Waldgesappel, das habe ich von dir abgeschaut. Ich hoffe, du entschuldigst uns das. Ja, wir kannten eigentlich einmal so eine generelle, alle Grüße, die wo uns abonniert haben und die wo uns anschauen, mal
in die Welt streuen, oder? Ja, Grüße an Grüße alle. an euch alle und danke für den Support und für das Unterstützen und für die vielen Abos. Und auch die fleißigen Kommentare, die wo da drunter Ja, das stehen. freut mich. Wenn man ein bisschen in Kontakt bleibt, Kontakt steht. Total. Wer da jetzt in nächster Zukunft einmal was auf uns zuwackeln? Ja, Ja, aber das ist noch geheim. das ist Aber das wird jetzt am 8. 9. August ist soweit. Animal Secret. Tierisch Ja, das geheim. ist Das kommt. spätestens eine Woche später erfahren sie es dann. Es macht auch nichts, aber jetzt Oder ist ja 2 noch, Wochen, je nachdem, wie ich halt dann mit dem Zusammenschneiden und mit dem Filmbearbeiten zusammenkomme. es ist aber noch gar nicht eine Woche später. Nein, Es ist ja erst Freitag, ja. eigentlich theoretisch. Aber wenn wir das Top Secret, das Animal Secret 8. 9. August machen, dann dauert es noch. Dann setzt es sich erst Mitte August. Da Aber das wird ist der wurscht. junge Mann neben mir auch mit am Start sein, hoffe ich schwer. Ja, wenn alles hinhaut, dann bin ich dabei. Denk schon, oder? Gehst du da auch mit? Wahrscheinlich schon. Ja, Sind wir zu 5? sicher das. Sind wir 5 Leute? Sei bei 5 so irre irgendwie. 5 Irre. 3 YouTube-Kanäle in einem. 4,5. Wow. Warum 4,5? Ich bin ja bloß ein halber da. Achso. Wieso bist du bloß ein Halber? Weil ich nicht ganz so irre bin wie alle anderen. Na, Ein schau. Kompliment, hast du das gehört? Ha? Der distanziert sich von uns. Ja. Das war jetzt echt Muss gerne spürbar. auf Zeiten rutschen da. Das war jetzt ein Wink mit dem Zaunpfahl. Ich will da nicht dazugehören, Mann. Ja, was machen wir da eigentlich? Ja, wir haben vorher ein Video gedreht. Das seht ihr nächste Woche Freitag. Kochvideo. Kochvideo, Buschköche die zweite. Ist eh Zeit geworden. Das seht ihr, wann, Voll was überfällig. ist denn das dann für? Das müsste schon im August sein, oder? Weil nächste Woche ist der erste. Ich lande es auf alle Fälle zwischendurch Nein. drauf. Na? Na? Nächste Oder? Woche ist schon der erste. Ist das schon der erste? Wir haben heute schon in 25. Nein, am Montag war der 27. nein, ich habe die Woche am 23. Geburtstag gehabt. Hey, gratulieren. Kommentare. Er hat, 39. 39 ist er der Buschschütze. Erst, jetzt habe ich mir schon überlegt, warum das mich im Porto Ja. passieren soll. Dann bin ich aber nicht mehr der Buschschütze. Dann müssen die mich so Ötzi ohne Busch nennen, oder? Dann passt es wieder. Ich bin der Ötzi ohne Busch. Jetzt bin ich der Buschschütze und nachher bin ich der Ötzi ohne Busch. Oder soll ich ihn Das stehen ist lassen? aber- Schreibt es in die Kommentare. Soll ich mir im Port abrasieren oder soll ich ihn stehen lassen? Tut dir das eigentlich mit der Wärme und so, ist das nichts für dich, ja? Vorher habe ich auch keinen. Ja, wohl oben schon. Ja, uns sind halt so allerhand Sachen passiert, gell? Da gibt es dann wieder mal ein Outtakes-Video. Ja, das auf alle Fälle. Ja, Muss mal, oder warten wir noch ein bisschen, bis was zusammenkommt, Ja. dass es sich wieder rentiert. Das muss schon. Viele YouTube-Kollegen, die machen es ja im Nachhinein, die Outtakes, was in dem Film passiert ist. Aber ich denke mal, das ist ein extra Video wert. Wenn man da einfach Denk von ich allen auch, Videos ein wenig was zusammenschneidet, dann hat man ein wenig länger was zum Lachen. Weil es passiert irgendwie immer was. Ja. Gell? Auch wenn es nur so Kleinigkeiten sind, aber das ist egal, weil vorher haben wir da angefangen, wollten wir zum Filmen anfangen und ich rede und bin schon voll drin im Erzählen und dann sagt der Max, das war bloß ein Test. Ja. Wollt mal hören, wer der Ton ist. Danke. Ja, weil das Kamera ist aber weiter weggestanden. Ja. Mikrofon ist zwar gut, weil wir haben jetzt ein Mikrofon. Ich glaube, das merkt man in der Tonqualität mittlerweile, dass ein Mikrofon drauf ist. Aber ob das dann von der Entfernung so gut gereicht hat. Ja, und jetzt hocken wir da und ja, warten bis dunkel. Chillen unser Leben. Wir chillen uns, aber voll, gell. Jetzt weiß ich ja, was heißt, jetzt kann ich ja sagen, dass ich es tue. Und das sitzt richtig schön im Rauch gerade, gell? Ja, aber dann werden wir alt, Alter. Das Ja, ist reichert halt länger. auch immer. Und kann ich muckern, weil wir stingen wie die Sau. ja. Bei mir haben sie schon. Ja, die Also sind die lästig. Gössen, wie man bei uns in Österreich sagt, Gössen, bei euch sagt man Stauzen. Muckern stanzen. Ja. Also die Stechmücken, also die sind heuer, also sind momentan da in dem Stickel Wald extrem lästig. Vor allem, weil es auch alles feucht ist, weil es so viel geregnet hat in der ja. letzten Zeit. Ja, vor allem gestern hat es einen richtigen Duscher da, hat er gewaltig runtergeschüttet. Gott sei Dank sind wir nicht gestern schon gegangen. Weil Wir da wollten warten wir gestern echt schon gut. gehen, ja. Ja, da warten wir heimgefahren dann, weil das Da bringt hätte uns der ein Teufel geholt. unbesehen. Ja, aber so geht jetzt. Da hinten ist die Sonne ein bisschen untergegangen. Vorher haben wir noch Besuch gehabt, war ganz ein netter Kollege da von uns. Ja. Der ist extra von ganz weit her gefahren. Oh, der wirft kein Video, darum ist er Nein, schon wieder fort. Der ist schon wieder gefahren, weil der hat Schwangere Familie Frau daheim und Genau. schwangere Frau und so. Und es ist eh ganz klar, dass der mal sich auch dann um die Da Sachen sind andere Sachen dann wichtiger. Ja, Familie kommt vor Katastrophen und da bei uns immer alles irgendwo in der Katastrophe endet, kommt das natürlich zuerst, gell, ist eh klar. Aber mir hat es gefreut, dass er da war. Ja, ganz ehrlich, definitiv. weil er hat sein Wauzi dabei gehabt und haben wir
coole Gespräche geführt und waren nett beieinander geguckt, gell, und war echt super. Ja, genau. Also jetzt schaut es vielleicht auch, Thomas, nochmal danke, dass du da warst. Hat uns Ja, echt Thomas schaut gefreut. sicher mit. Ja, Thomas, schöne Grüße ja, schöne an dich Grüße. und an deine Frau und deine Familie. Genau. Und danke, dass du da warst, hat uns echt mega gefreut. Bis zum war nächsten Mal schön. dann, das muss ich nur sagen. Auf jeden Fall. Mit dem Buddy. Mit dem Buddy, ja. Der ist auch voll gechillt. Ja, Der chillt sein Leben aber auch. Ja. Und der Ja. liegt da bloß umeinander. Ja, Ach, was krass. gibt's noch zum Sappeln? keine Ahnung, was haben wir denn noch für ein Waldgesabbel? Ich habe keine Ahnung. Wir wollten eigentlich irgendwie Plätzchen reden, aber das tun wir ja eigentlich sowieso immer. Ja, auf Kommando, wer es kann, schon auf Kommando Plätzchen rein. Das kommt ja von selber einfach, Ja. oder? Das geht bei uns automatisch, weil sobald die Kamera läuft, geht das los. Genau. Ja. Also wir dürfen hier sein, ganz hochoffiziell, und wir dürfen auch ein Feuer machen, auch ganz hochoffiziell. Kennen den Besitzer von dem Waldstück persönlich sehr gut. Das ist ja das Gute. Na, weil einfach so in einen fremden Nein, Wald gehen, dann ohne nimmer. irgendwas zum Tor Nie ist. im Leben. Never ever. Das habe ich so mit der Hängematte nicht vielleicht irgendwo schlafen, das ging halt noch. Ja, Aber es ist da so ein Lagerbau, ohne dass ich mit dem Besitzer rede, das Ja, geht nicht. Das tun wir nicht, weil da kann man sich ganz schnell einen Schiffer einziehen und auch teilweise schon berechtigt, weil wenn man sieht, wie es da oft ausschaut, wenn man da mal Ja. so Wald spazieren geht, nur was da rumliegt und so. Ich kann Ja, das echt weil's- verstehen. Weil es aber auch viel schwarze Schafe gibt, die Das was meine dann ich den auch. Müll einfach liegen lassen Ja, und nicht das mitnehmen. Oder da alles so stehen lassen, wie wenn's, dass man es sieht, dass wer da war. Das ist Was ganz dann jetzt schlimm. alles zusammenrahmen und das so verrahmen, wie es da war, und dann sieht man nicht, dass wer da war. Und dann ist es anders. Und dann drum dürfen wir ja in Deutschland nichts. Nein. Weil es da so viele Arschlöcher gibt. Entschuldigung, wenn ich das jetzt so sagen muss, aber es gibt so viele Arschlöcher und so viele Idioten, Ja, die was- uns das kaputt machen. Wenn du das sagst, die Buschkrafter und die Prepper und die Waldläufer sind also so verschrien. Und durch den Yves Rausch sowieso. Weil dann sind wir alle Ja. die Bösen. Dann sind wir jetzt alle die Jetzt Bösen. Ganz bedeckt über den Menschen. Also ich muss sagen, ich habe das verfolgt, minutiös. Und gut, ich habe da ganz eigene Meinung zu dem Thema, die tue ich aber jetzt da nicht öffentlich machen. Nein, weil, geht auch kein was an. Ich ähm, wollte es nur erwähnt haben. Durch das glauben ja. jetzt alle Buschkrafter und Prepper sind irgendwelchen Schwerverbrecher. die, Genau wo so wie Polizisten entwaffnen und Ja. die, wo irgendwas anderes machen. dabei stimmt das gar nicht. Weil wir Nein. sitzen im Wald, wir machen uns da gemütlich, wir genießen die Ruhe, die Natur. Weil unterm Strich, letztendlich ist es ja so, was wir hier betreiben, das ist ja eigentlich, wir wollen ja, also ich sprich jetzt mal für uns, weil ich weiß, wie wir alle drei sind. Wir wollen ja eigentlich die Natur genießen. Ja. Wir wollen ja nicht in der Natur leben, sondern mit der Natur. So realistisch und so gut, wie es nur irgendwie geht. Ja. Und auch dieses ganze Prepping und das Zeug, ich zähle mich da auch dazu. Und das sage ich auch öffentlich und ganz bewusst, dass ich mich dazu zähle als Prepper. Weil wenn wir nämlich ehrlich sind, ein bisschen Vorsorgehaltung betreiben, das hat noch kaum geschaut. Man hat es jetzt gesehen im Zuge der Corona-Krise, wie schnell uns die wegsperren. Und wenn du dann nicht irgendwie in irgendeiner Form Vorratshaltung betrieben hast, dann warst du einfach am Arsch, Mann, weil du Siehst nichts du, mehr eh? gekriegt Das hast. haben Leute kein Klopapier mehr gekriegt, kein Klopapier, wie wir uns das Klopapier fressen möchten. Man, das ist aber- schon krank, das ist aber idiotisch. Allein sowas. vom Ich- Prinzip, weißt du, wenn du dann nicht irgendwie ein bisschen eine Vorratshaltung, und das ist Preppen. Ja, das ist weil, Preppen. Weil Preppen kommt ja aus dem Englischen und heißt to be prepared, also vorbereitet sein. Für den Und- Notfall, für ernste Situationen. Weißt du was, meine Oma und mein Opa waren ja auch Prepper. Ja. Die haben Äpfel im Keller gehabt, die haben Kartoffeln im Keller Eingemacht. gehabt, die haben eingemachte Marmelade Ja. im Keller. Dann waren ja das auch Prepper. Ja, das ist ja nichts anderes. Die haben jetzt nicht irgendwelche Waffen und so einen Scheiß, das ist natürlich krank, das brauchen wir nicht reden. Aber das waren ja auch, wenn man es jetzt so sagen will, Prepper, die haben ja auch vorgesagt. Und wir haben jetzt ja eine Krise, wenn der Winter kommt. Ich meine, wenn er mal kommt. Weil das, was wir jetzt als Winter gehabt haben, das war... Früher war es anders, da hat es schon passieren können, dass du mal schnell eingeschneit warst. Ja, mal ein eben paar drum. Tage. Und dann hast du nicht einkaufen gehen können oder sonst irgendwas. Ja, und dann hast du halt die Sachen, die wo im Keller eingelagert waren, Ja. aufbrauchen können. Ich habe mir jetzt auch letzte Woche, ich habe sehr auf Instagram gepostet, ich habe mir Erdbeer-Bananenmarmelade gemacht. Mhm. Wobei, da habe ich nicht mehr so viel. Ja, ich ist egal. Ich habe letztes Mal ein Glas mit einem Löffel so gelöffelt. Ja, Weil ich habe nicht so viel Zucker da, weil Erdbeeren, Bananen von Haus aus schon natürlichen Fruchtzucker haben. Natürlich. Jetzt habe ich auch nicht so viel Gelierzucker da. Ja, klar. Jetzt war es auch ein bisschen flüssiger, jetzt hat es nicht so arg gestockt. Jetzt bin ich mit dem Löffel da gestanden. Hab das schmeckt dann wie das Tabo, das Fruchtikus, was du zum Ja, Kaffee ja, kriegst. ja, ja. Das Mus, das Obstmus. Also ich muss, ich bin... Aber das ist Preppen. Dass man einfach was daheim lagert und einlagert und, Ja. und hinstellt. Also ich sage, wenn ich jetzt hier mal nicht zum Einkaufen komme, weil irgendwas ist, Ja. dass ich was habe. Ganz klar. Und da zähle ich mich ganz
ich bekenne mich da auch dazu. Also ich übertreibe es nicht, aber ich habe eine gesunde Vorratshaltung da. Ich weil kann ihm eine der- Zeit X überleben. Weil ihm der schlechte Ruf besteht, dass Immer Prepper schon. lauter Rechtsradikale und Nazis sind, aber das widerlege und das bestreite ich Vehement. Vehement, ja, Entschuldigung, Vehement, genau. ja. Weil das hat mit dem nichts zu tun. In keinster Weise. Es kann schon sein, dass auch Rechte preppen, aber das hat nicht, dass die Leute alle in eine Sparte geschoben werden. Nein, Jeder, der was irgendwie wenn anders denkend ist in Deutschland, ist sofort irgendwie ein Nazi. Und das ist das Traurige. Wir haben das beste Beispiel, wenn ich das kurz einwerfen darf, das beste Beispiel war in Passau an dem Lost Place. Zu welcher Prepper-Gruppen gehört's ihr? Genau. Die Schande, wo da umgestanden sind. Ja. Wenn da einer zuschaut von den Polizisten, ihr wart echt tiefenentspannt. Ja. Großen Respekt Nein, an euch das in der alle. Corona-Krise, muss ich dazu sagen. Gell? Ja, voll. Ja, ja. Wir sind da zu viert gestanden Zu und viert, ohne Masken. Und ohne sind, Masken und nicht Wir in dem haben Abstand. das Lost Place Video habt ihr gesehen, das ist schon lange online. Da haben wir sie wirklich gefürchtet. Also gefürchtet ist nicht, aber ich habe mir schon gedacht, scheiße, wir fahren 2 Polizistenautos zu, und dann hupfen 4 Kiefer raus. 5 waren es. 5. Fünfe. 5. Zu welcher Prepper-Gruppe? Ich hab auch so das Wüstenteil von der deutschen Bundeswehr angehabt Ja. und die Jacken und einen Pony hat dazu. Und das Messer. Und dann das Wolfgangsmesser da seitlich voll offen. Ne? Und dann schaut er mich so an, so wie so ein fester Polizist. Ja, Ne? war ja geil. Und der hat mich so angeschaut, na, welchem Prepperverein gehört es nie an? Wir sind Buschkraft und haben das Messer wieder unter mein Hemd. aber voll. Alle hat er das gesehen. Und was wir dann noch gesagt haben, ja, haben sie uns gefragt wegen dem Gebäude da, ob da irgendwas war. Nein, das passt alles. Ja, also der hat schön aufpassen und immer schön Abstand halten. Und haben einfach wortlos gegangen. Ja, und also- wie gesagt, großen Respekt an die Ja, Polizisten. großen Respekt. Und echt, das war ganz, ganz, ganz menschlich. Man darf nicht immer nur aufschimpfen auf die Polizisten. Da gibt es bestimmt Vor allem in auch der solche Zeit, nicht. wo man jetzt da gesehen hat, die ganze Polizeigewalt. Ne? Ja, eben drum. Es gibt da nur normale. Es gibt da nur normale. Freilich, ich bin definitiv gegen die Polizeigewalt, die was in gewissen Sachen, vor allem auf die Corona-Demonstrationen, was Ja, waren, mei. wo man da auf alle Leute mit dem Knüppel und zu fünft auf so einen alten Zu Opa fünft. losgeht. Also das Also- finde ich definitiv übertrieben. Das verachte ich auch, ganz Ja. klar. Aber die waren original entspannt. Ja, Da hat die auch waren- keiner eine Masken aufgehabt. Die Ja. haben keinen im Hosensack Ja, gehabt und haben ganz kann ich- gechillt. wir haben sich Die normal waren auch gechillt. unterhalten. Sind wir schon wieder so Ich weit. glaube, dass ich mit dem einen Polizisten, da war höchstens ein Abstand von 1 Meter, waren es überall ein paar. Der Wie war- der mit ja. dir angeredet hat. Ja, mit mehr nicht. Also man sieht ganz klar, es gibt auch nur menschliche Verhaltensweisen, auch bei der Polizei. Und das Ich glaube, Das dass ist- aber bei uns in Bayern so die Polizisten auch ein wenig viel gechillter sind, entspannter. als wie die in Berlin. Ich weiß nicht, wie ist denn das bei euch? Bei uns sieht man eigentlich gar keine Polizisten. Das ist am allerbesten. Ja, das, Also- das ist nur besser, was kein gar nicht sieht. Das ist nur besser. Ja, Ja, aber die waren tiefenentspannt. die und waren das war super. voll Also, nett, gell, menschlich. Respekt an die Ganz Passauer groß. Polizei. Aber die Naja, waren echt super, ohne Witz. Also da habe ich mir ja gedacht, jetzt gibt es gleich eine böse Ansage und ein bisschen einen Stress. Ja, weil weil- der eine hat so ein bisschen grimmig geschaut, denkt man, na wunderbar, aber gar super. nichts. vor allem in der vollen Tarnklamotten, Tarnmonitoren. Ja, alle irgendwie. Gell. Ich habe so ein Multi-Dings auch gehabt, so ein AC Digital Woodland und dann waren noch 2 dabei, ein bisschen ziviler. Nein, aber war schon schön. Cool, ja. Und War das Video cool. war auch cool. Ja. Da haben wir viel Spaß Das gehabt war ja beim auch Video Outtake, drehen. weil da haben wir leider Gottes den Ton vergessen zum Einschalten. Das war ganz toll. Darum ist auch Musik, weil sonst hätte man schon was verzählt von dem Ort. Labern und dann blinkt. Ja, das gibt's auch nicht mehr blinken da. Ah ja. Naja, dann da ich sagen, wir lassen das Waldgesabel heute für gut sein. Ja. Und wünschen euch noch eine schöne Restwoche. So. Und wir sehen uns dann am Freitag beim Buschköche TV. In diesem Sinne, macht's es gut. Bis dahin. Für euch. Bye. Pfiat euch.